Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ah, Hauptsache der Pool funktioniert noch, der ist, wie sagt man? Beheizt. Beheizt, Sisi. Schön bist du wieder da, mein Freund. Ich habe dich vermisst. Weißt du, die Zeiten haben sich geändert. Es ist nicht mehr so wie früher, gar nichts mehr so wie früher. Alles ist jetzt anders. Aber du bist in guten Händen bei dem Tony, aber du weißt, nach wie vor, wir sind eine Familie. Wenn du etwas brauchst, du rufst mich an, jederzeit. Das gilt auch auf meiner Seite. Wenn ich etwas brauche, mi hermano, dann brauche ich dich auch. Dann zähle ich auf dich. Einmal Familie, immer Familie. Sí? Sí. Und wie gefällt dir meine neue Wohnung? Sehr schön. Sí, der Pool ist beheizt. Mal testen jetzt. Komm, wir gehen alle. Komm, scheiß drauf. Ich spring rein. Schön warm ist der Pool, no? Sí. Stell dir vor, eines Tages könntest du auch so etwas haben. Irgendwann. Viel Geld, viele Lampen, Kokaine, Drogen, alles, was du willst. Reichtum, Macht. Du musst nur das Spiel spielen. Dieses Spiel ist ganz einfach. Und du musst nur die Regel befolgen von diesem Spiel. Und wer weiß, eines Tages, du wirst auch so. Irgendwann. Ich habe Pipi gemacht. Oh, boah. Hey, halte kurz an, halte kurz an. Ja, hier, genau hier. Ich muss kurz Hennessy-Flaschen holen. Wenn ich schon zu Hause vorbeifahre, du weißt. Komm, check. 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 Halt, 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 halt. Jetzt gehen wir schon zu dem Oberwasser. Ex on the Beach, hä? Ja, pack auf das. Aber erst nachher trinken. Nach der Arbeit trinken. Oder scheiß drauf, komm, wir trinken alle, Mann, scheiß drauf. Scheiß drauf. Prost, Prost. Prost, Salud, Prost, salud, amigos. Salud, salud. Salud, salud. Halt, und dann machen wir richtig Action, Action, Mann. Sí. Und wenn wir alle ausreißen bekommen, dann ist halt so. Egal. Ein bisschen Ferien tut uns alle gut, uns Gefangenen, Leute. Ja. Happy New Year, Motherfucker, sag ich. Und dann sag ich, komm her. Ui! Oh, sí. Jetzt ich fühle mich wie ein Mann, sí. Arriba, vamos. There you go, brother. Ja, ihr habt alle Schutzweste dabei, Waffen, alles dabei. Scheiß drauf, scheiß drauf, scheiß drauf. Ich will Putas. Ey, bist du auch ein bisschen? Schutzweste. Bist du auch ein bisschen? Ich bin Schwanzgröße. Ja, ich wollte sagen, jetzt ist bestimmt etwas von meinem Schwanz, ja? 124 ohne Kopf. 80% der Unfälle passieren am Wochenende mit Alkohol- und Drogeneinfluss. Jungs, mir han Cops hinter uns. Grad vom PD, wir sind jetzt richtig kleiner Auto bei 1032. Richtig Boot vorbei. Oh, ich habe Drogen dabei. Scheiße, wir sind gefickt, mi hermano, wir sind gefickt, ja. Nein, nein, Mann, alles gut, Mann, die checken Wir sind jetzt. Gefickt, wir sind halte an, halte an. Halte rechts Nein, an. Nein, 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 nein. Oh no, ja, Wir das, sind weiter vorne, geradeaus, weiter. Genau das wollte ich. Dort, wo kurz vor weiter ist, kurz vor weiter, kurz vor weiter. Oh no, wir sind gefickt, Mann. Fahr weiter, fahr weiter. Dios mío, no. Oh no, Dios mío, fahr weiter, fahr weiter. Oh, ich habe gefurzt, ich habe gefurzt. Lade, wir sind jetzt beim Oh no, komm. Ah! Hör auf, du Puto, scheiß Bullen. Hey, die werden jetzt voll schiessen, Achtung! Hey, get back! Rechts vorne ist nur allgemeine Aussteigen! Verkehrskontrolle. Aussteigen, aussteigen, es ist knallt, jetzt! Aussteigen oder es knallt! Stopp, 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 stopp! Wo sind wir? Mit Würfelpark, wir sind da. Wir sind im Ihr scheiß Kompass, was denkt ihr, wer ihr seid, hä? Puta madre, stirbt. Du auch, stirb, stirb. Verga. Einsteigen, weiter. Abhauen, abhauen, Mit eine Sekunde. Abhauen, abhauen. Los, los, los. Ey, unsere Drogen haben wir noch! Hey, Happy unsere New Drogen. Year, Motherfucker. Happy New Year. Komm, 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 steig ein.